Spektakuläre Drohnenbilder zeigen das Ausmaß der Zerstörung in Blatten. Mit einem gewaltigen Knall bricht der Birchgletscher unter der Last der Geröllmasse zusammen. Der Grossabbruch im Walliser Lötschental begrabt etliche Häuser unter einer Lawine aus Eis, Schlamm und Geröll. Durch den Abbruch wird der Fluss Lonza aufgestaut. Welche Auswirkungen das wird haben, lässt sich aktuell nicht abschätzen. Eine Person wird vermisst, vieles ist im Moment noch unklar. Der Blattner Gemeindepräsident hat emotional zur Bevölkerung geredet. Wir haben das Dorf heute verloren, aber nicht das Herz. Euch wenn Blatten unter einem sehr grossen Schuttkegel liegt. Wir wissen, was Blatten zinderst im Tal ist. Was die Kirche wieder muss stehen und was unsere Häuser wieder werden stehen. Wir alle zusammenhaftig machen es Menschen möglich, dass wir das Dorf wieder können aufbauen und dass Blatten eine Zukunft hat. Der Kanton Wallis hat die Armee um Unterstützung angefragt. Die hat sofort Massnahmen ergriffen und bereits ein Erkundungsdetachement losgeschickt.